Ich bin der Geist, der stets zerteilt, die Welt von ihrem Zauber heilt. Ich sage, das ist falsch und das ist richtig. Teil alles ein in Unnütz und in Wichtig. Ich gebe allem einen Namen, ich stelle Fragen, geh drauf ein. Ich berechne und erkläre mir, weil nur so kann ich sicher sein. Ich bin der Gedanke, der verbindet, das Teil im Ganzen so verschwindet. Und ich bin, die alles lenkt, ob's wächst, ob's fällt, die die Welt im Innersten zusammenhält. Auch bin ich die, die aller Bewegung streben, scheinbar wie von selbst in einen Kreis verbiegt, so dass durch diese Form besteht das Leben. Durch Wiederkehr in Ewigkeit hab ich die Zeit besiegt. So mach ich alles schön dir, wenn du mich nur lässt. Doch halt mich auch, aber halt mich nicht zu fest. Gern halte ich dich, gib dir von meiner Sicherheit. Und hältst du mich, dann bin ich die, die dich befreit. Weil ich bin der Ausgleich und ich vereine das allein. Aber dafür, dass ich wirken kann, muss es erst angestoßen sein. Ich bin der Anstoß, die Energie, ich bin die Kraft, durch die sich alles erst entwickeln kann, die auch zerstört, nicht nur erschafft. Ich kann es heilen, lässt du mich, mach ich die Teile wieder ganz. Durch mich wird alles streben, alle Bewegung wird zu Tanz. Ich stupst es an, du lässt es werden. Du stupst es an, ich lass es werden, schön. Tanzt du mit mir, dann bin ich der, der dich bewegt. Tanzt du mit mir, dann lenke ich dich, unentwegt, auch wenn es dir vielleicht so vorkommt, als ob du selber führst. Ich lenke dich, sobald du mich berührst. Ja, und du bremst mich auch, weil du mir auch im Wege stehst. Und du bist doof, weil du es einfach nicht verstehst. Wär ich doof, dann wärst du selbst, denn dann hältst du des doofen Hand. Was bleibt mir übrig? Du wärst allein nicht von Bestand. Ach, was nützt alles Bestehen, ohne den Fortschritt und den Streit. Ich mach das Ganze erst lebendiger, nur wegen mir vergeht die Zeit, auch wenn alles so irgendwann einmal vergehen muss. Der Preis für die bewegte Schönheit ist, irgendwann ist Schluss. So tanzen wir wohl keine Ewigkeit. Nicht ewig tanzen wir, aber zu zweit. So lange aber mache ich unsere Schritte schön, wenn du mich lässt. Und deshalb halt mich jetzt, aber halt mich nicht zu fest. Ich halte dich, bewege dich, geb dir von meiner Sicherheit. Und hältst du mich, dann bin ich die, die dich befreit. Und lass ich dich, dann bist du die, die mich befreit. Und dann bist du dich, dann bist du dich, dann bist du dich, dann bist du dich. Untertitelung des ZDF, 2020